Sretna Nova Godina. Kaufen Sie auch mit Gutschein und sparen Sie 20%. Jeder, der die App nutzt, Gutscheine kauft, Gutscheine einlöst, profitiert garantiert daran. Herzlich willkommen bei Advantage App. Heute möchten wir Ihnen zeigen, wie Sie die App downloaden und richtig registrieren und anmelden. Wenn du einen Link erhalten hast, einen Affiliate-Link von einem Freund, zum Beispiel wie hier bei WhatsApp, einfach auf den Link klicken und du wirst automatisch weitergeleitet, je nachdem, bei Android natürlich in den Google Play Store und bei iOS in den App Store. Einfach auf Installieren drücken, das dauert natürlich. So, jetzt ist die App downgeloaden, jetzt können wir natürlich runtergehen und können sofort nachsehen, wo die App installiert ist, hier hinten, und hier geht's los. Das erste, wenn man drauf drückt, ist, man wählt die Sprache aus, in der man durch die Bedienung geführt wird. Englisch ist immer voreingestellt, es gibt eine Anzahl an Sprachen, die man verwenden kann. Wir wählen hier Deutsch und sagen jetzt starten. Dann haben wir zwei Möglichkeiten, die eine ist einen neuen Account erstellen oder, ja, wenn man ein neues Handy bekommt und schon einen Account hatte vorher, ein bestehendes Konto reaktivieren. Wir werden heute einen neuen Account erstellen. Das erste, was verlangt wird, ist, dass man einen PIN-Code eingibt. Wir wählen hier zum Beispiel 4x2, was man in Wirklichkeit nicht tun sollte, den PIN-Code wiederholen, ja, und die Erstellung der Wallets beginnt in der App. Es dauert eine kurze Zeit, die Brieftaschen sind einsatzbereit, man drückt unten auf das nächste und mit dem PIN-Code kann man sich jetzt in die App einloggen. Das erste, was man gefragt wird, zugreift auf den jeweiligen Land, in dem man Gutscheine erhält. Bei Benutzung der App ist hier zu drücken und die Gutscheine werden hier natürlich gleich aufscheinen. Als nächstes, was aufscheint, ist ja die Erklärungen. Das heißt, automatisch, wenn man das erste Mal in der App drinnen ist, kommen hier alle Erklärungen, die kann man sich in aller Ruhe durchlesen. Es wird ganz genau durch die App geführt. Das zweite, was wir machen, ist einmal auf jeden Fall das Profil ausfüllen. Das ist sehr wichtig. Ja. Wir wischen dreimal rüber auf die Affiliate-Seite. Hier haben wir ebenfalls die Erklärungen gehabt und hier der Balken herunten, wo die Buttons sind, hier kann man rüber wechseln zum Profil. Einmal auf den Profil-Button drücken, wieder hier auf Nächstes drücken, hier ist der Name einzugeben, wir wählen hier den Max Mustermann, einfach mit der Tastatur hier reindrücken. Der ist in Austria, das heißt in Österreich zu Hause. Es sind alle Länder vorhanden, dass man wirklich auch für jeden das richtige Land wählen kann, und drücken dann auf das Nächste. Das Nächste ist die E-Mail einzugeben. Hier wählen wir die E-Mail-Adresse, die auf dem Handy praktisch .com, das heißt überprüfen, die Adresse ist richtig und hier auf das Nächste. Jetzt kommt man zur Verifikation der E-Mail-Adresse. Das ist ganz einfach. Hier steht schon da, bestätige die E-Mail. Einmal draufdrücken, wenn es ein Gmail ist oder auf Outlook, je nachdem. In dem Fall ist es ein Gmail. Hier drückt man drauf. Hier ist die Adresse schon da, das heißt, hier sieht man schon, dass man eine Mail bekommen hat. Ja. Verify your Mail steht hier, das heißt, hier die E-Mail verifizieren, einfach auf den blauen Button drücken und man kommt automatisch wieder zurück in die App. Alles vollautomatisiert. Jetzt ganz, ganz wichtig, ja, Backup den Secure Code. Ja. Für was ist das gedacht? Wir haben ja gesagt, in der App gibt es ein Wallet, ja, das heißt ein Wallet von einer Blockchain, wo man natürlich auch die Private Keys selbst in der Hand haben muss. Die hat man hier, das heißt an eigene E-Mail senden. Man sendet sich jetzt die eigene Mail, ja, wiederum an Gmail, ja, und hier sieht man schon, von wem an wen gesendet wird, die E-Mail dann natürlich abschicken und somit hat man sich die E-Mail mit dem Private Key, das ist ein QR-Code und der lange Key, zugesendet.
Anschließend bitte muss man bestätigen, ja, dass Sie den Backup Security Code erstellt haben, ja, dass Sie sich der Gefahr bewusst sind, ja, wenn Sie diesen verlieren, Sie nicht mehr auf Ihr Wallet zugreifen können, sollte Ihr Handy kaputt sein. Also ganz, ganz wichtig, dieses PDF, ja, mit dem Private Keys vielleicht zweimal oder dreimal ausdrücken an verschiedenen Stellen und gesichert ablegen, dass nur Sie Zugang haben dazu. Okay, das akzeptieren wir natürlich. Dann ist das Eingeben der Telefonnummer. Plus 43 steht hier für Österreich schon da. 580. Nach dem Eingeben der Telefonnummer wieder auf Nächste drücken. Es kommt natürlich ein SMS. Hier ist es schon. Ein SMS. Der Code ist 121375. 121375. Ja. Den wiederum bestätigen, somit ist auch die Telefonnummer bestätigt. Bitte ganz wichtig, es empfiehlt sich hier einfach alles anzukreuzen, damit dass man immer alle Informationen bekommt, ja, per E-Mail, per SMS, Mitteilungen, ja, und ganz wichtig ist, ja, Show in Affiliates, das ist von Vorteil, wenn man hier das anklickt, weil dann deine Partner an der Upline sehen können, wer du bist. Man muss es nicht, aber wie gesagt, das ist von Vorteil. Und selbstverständlich stimmt man den Datenschutzerklärungen zu. Wiederum aufs Nächste drücken. Wir sehen, alles ist ausgefüllt und fix fertig. Man kann hier den Vorgang schließen und das Wallet ist zum Einsatz bereit. Einfach in die App einloggen und gleich auf der ersten Seite Wallet aufladen drücken. Dann kann man oben den Betrag wählen. Wir buchen jetzt einen Gutschein von Zalando. Einfach auf Zalando draufdrücken. Dann haben wir hier sofort stehen. Zalando bietet an Gutscheine zu 10, 20 und 50 Euro. Wir buchen jetzt einen 10 Euro Gutschein. Bei das Voucher drücken. 10 Euro Guthaben bei Zalando und hier ist der Vouchercode. Das heißt, einfach bei Zalando, wenn man zur Kasse geht und bezahlt, ja, den Vouchercode eintippen und die Rechnung dort über 10 Euro ist bezahlt.